DDR-Museum Dr. Wolle. Frag Dr. Wolle. Gab es eine eigene DDR-Küche, so wie es eine italienische oder französische Küche gibt? Und was ist davon lebendig geblieben? Als ich zum ersten Mal im Westen zu Besuch war, habe ich nur gestaunt, als unsere Gastgeber fragten, ja, wie wollt ihr essen? Chinesisch, Indisch, Griechisch, Italienisch. Da haben wir nur laut gelacht, das kannten wir überhaupt nicht. Eine wirkliche eigene DDR-Küche hat es eigentlich nicht gegeben. Was es gegeben hat, waren die regionalen Küchen, Thüringer Klöße oder die Berliner Bulette. Insgesamt spielte die Mangelwirtschaft natürlich eine große Rolle, was es alles nicht zu kaufen gab. Es gab zu wenig Obst, es gab zu wenig frisches Gemüse und das glich man dann aus mit sehr viel Kartoffeln, Nudeln und riesenfette Soßen drüber. Das war nicht so schmackhaft, das hat es insbesondere in der Schulküche gegeben oder beim Militär. Insbesondere war Rindfleisch und Schweinefleisch knapp und um das auszugleichen, hat die Staatsführung der DDR ganz bewusst den Fischverzehr und den Geflügelverzehr befördert. Die DDR erfand gewissermaßen den Goldbräuler und eröffnete 1967 die erste Bräulergaststätte in Berlin in der Chausseestraße und die Leute standen an und gingen gerne in diese Restaurants und aßen das sehr gerne. Es war auch nicht sehr teuer, sodass dann überall in der DDR neben dem Gastmahl des Meeres für Fischspeisen auch diese Goldbräuler entstanden. Es herrschte wirklich keine Not in der DDR. Es herrschte an allem Mangel und es gab nicht immer alles und man musste anstehen und rumrennen und warten. Aber es herrschte keine Not, es wurde zu viel gefuttert. Es wurde vor allen Dingen zu fett gefuttert und zu süß. Was ist von der DDR-Küche geblieben? Ja. Vielleicht das Jägerschnitzel. Es war nicht wirklich ein Schnitzel, sondern eine panierte Wurstscheibe mit Tomatensoße und Nudeln, die überhaupt sehr viel gegessen wurden. Auch die Soljanka ist wahrscheinlich ein wirklich lebendiges Überbleibsel der DDR-Küche. Und zwar in dieser speziellen DDR-Version verschiedene Wurstsorten, Fleischsorten mit Gemüse irgendwie untermischt und schon fertig ist die Soljanka. Und viele erinnern sich gern daran und nehmen die auch heute gerne und sie schmeckt immer wieder gut. Wenn ihr selbst noch Fragen an mich habt, dann schreibt mir bitte diese in die Kommentare. Ich freue mich auf euren Beitrag. Wenn ihr keine Folge von Frag Dr. Wolle verpassen wollt, dann klickt bitte auf Abonnieren.